Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und zu einem weiteren Brautkästchen Unboxing. Die Liebe ist nämlich, also wo das versendet ist, aus der Ferien zurückgekommen und jetzt ist das Päckchen bei mir gelandet und ich hoffe, sie hat ganz schöne Ferien gehabt. Und jetzt bin ich gespannt, um welches Thema es sich das mal handelt. Brautkleid gefunden. Oh mein Gott, was für ein Zufall, die Karte. Es ist so lustig. Ich bin darum wirklich grad jetzt mein Brautkleid aussuchen und ich habe tatsächlich eins gefunden. Und darum finde ich es sehr, sehr speziell, dass die Karte kommt. Brautkleid gefunden, ha, ha, ha. So, also. Ja, diesmal geht es um das Thema Brautkleid und ich bin sehr, sehr gespannt, was sich da verbirgt. Ah, so herzig, bitte nicht stören, hier schlüpft die Braut ins Brautkleid. Das ist, wenn man zum Beispiel, ich finde es eine herzige Idee, wenn man zum Beispiel einen Fotograf hier hat und dann kann man das so an die Türen hängen, so beim Getting Ready, sagt man dem. Oder hier drauf steht noch, frisch getraut, hier ruhen Mr. und Mrs. überglücklich. Oh mein Gott, so kitschig! Wahrscheinlich ist man dann mega müde, eher als mega überglücklich, aber natürlich beides. Also, weiter im Text. Ich könnte stundenlang, mache ich ja mal einen Kalender mit so solchen Dingen. Liebe ich. Achtung, Handmade steht drauf. Ein pinkiges Päckchen. Machen wir das so auf? Ja, wir machen es jetzt so. Oh, so herzig. Es ist ein Kettchen für ums Handgelenk, oh, wo Bride drauf steht. Mega schön. Das könnte ich eigentlich anlegen. Das finde ich ganz herzig. Und es ist handgemacht. So. Und hier habe ich wieder so ein Büchlein mit Infos drauf. Und diesmal wahrscheinlich zum Thema Brautkleid. Mit ganz vielen Infos und so weiter und so fort. Und hier mega coole Servietten, die mir mega gefallen. Team Bride. Könnte ich dann vielleicht meinen Trauzeuginnen geben für meinen Polterabend. Mega schön. Wieder ein unherziges Brutkästchen, wo ich wirklich Sachen wieder verwenden kann. Das mit dem Brautkleid gefunden, finde ich jetzt natürlich noch umso cooler, weil es jetzt eben wirklich passiert ist. Und ich würde sagen, ich freue mich auf das nächste Brutkästchen und euch bis gleich. Tschüss!